Guten Morgen. Ich habe euch heute etwas mitgebracht. Und zwar etwas Spezielleres. Ich hoffe, man sieht es nachher, weil es ist in einer Folie, damit es nicht so schnell kaputt geht. Und zwar ist das ein Holo-Glurak. Der eine oder andere von euch wird es kennen. Keine Angst, es ist kein First Edition, es wäre schon lange irgendwo im Banksafe. Es ist nur ein Evolution. Es ist auch nicht meins. Ich könnte mir das nicht leisten, das Evolution-Display zu öffnen. Es ist von einem Kollegen, ich habe das einfach für das Video auslehnen. Und es ist so ungefähr ein PSA 9 von der Bewertung her. Das ist zurzeit so ungefähr 400 € wert. Und ich finde es krass, wie so eine kleine Karte, die ein bisschen Karton ist und ein bisschen bedruckt ist, so viel Wert haben kann. Klar, irgendwie Nachfrage und Verfügbarkeit machen den Preis. Aber ich finde es gleich extrem, vor allem wenn man davon ausgeht, dass die First Edition von dieser Karte, wo einiges älter ist und es noch weniger gibt, mehrere 10'000 € wert ist. Ich habe es jetzt mal rausgenommen, vielleicht sieht man es so ein bisschen besser in der Kamera. Aber diese Karte ist so einfach 400 € wert. Und wenn mit der etwas passiert, sei es nur ein kleiner Kratzer oder auch ein Riss, dann sind 400 € einfach weg. Wenn ich daran denke, wie krass das Pokémon in der letzten Zeit gehypt ist und wie krass die Preise sind, zum Beispiel, wenn man gewisse Displays vor 2 Monaten gekauft hat und die jetzt wieder verkaufen würde, dann könnte man da ohne Probleme das 2- bis 3-fache rausholen in nur 2 Monaten. Und ich finde es krass, dass so kleine Kartonkärtchen so einen mega Wert haben. Klar, irgendwie bestimmen Angebot und Nachfrage den Preis und sicher auch noch ein bisschen Nostalgie, weil viele die als Kind gesammelt haben und jetzt halt wieder die gleichen Karten wollen, wie sie als Kind hatten. Aber ich finde es schon krass, wie man so viel Geld in so Karten investieren kann. Und ich habe mich dann so ein bisschen gefragt, wo investiere ich mich? Ich meine, ich bin Student, ich kann nicht groß Geld investieren, weil ich einfach kaum Geld habe. Aber wo investiere ich meine Zeit? Und kann man die echt nicht gescheiter investieren? Und ich habe gemerkt, ich verbringe schon sehr viel Zeit mit sinnlosen Sachen oder mit Sachen, die es jetzt nicht unbedingt braucht. Ich will nicht sagen, dass man in seinem Leben keinen Spass haben darf oder gerne nichts machen darf, was lustig ist. Klar dürfen wir auch. Aber ich glaube, es ist immer eine Frage vom richtigen Maß. Aber die Frage ist, wo investieren wir uns? Wo investieren wir unsere Zeit? Wo investieren wir unsere Talente, unsere Gaben? Und ich habe gemerkt, es gibt eine Investition, die kann man wohl kaum toppen hier auf dieser Erde. Und das ist die Investition in Gott. Weil Gott sagt, wer mir sein Leben hingibt, hier auf dieser Erde, die 70, 80, 90 Jahre, wenn es gut kommt, dem schenke ich ewiges Leben. Und das ist doch eine Investition, die man kaum toppen kann. Ich glaube nicht, dass irgendwer mal aus 2-3 Franken unendlich Geld gemacht hat. Unendlich Geld geht gerne nicht. Nur schon darum ist es nicht zu toppen. Ja, und darum möchte ich euch einfach herausfordern. Überlegt euch mal diese Woche, wo investiert ihr euch? Mit eurer Zeit, mit euren Gaben, mit dem, was ihr könnt. Und ja, dann wünsche ich euch eine schöne Woche und Gottes Segen. Ciao miteinander.